Siehst du das auch? Da ist er! Was zur Hölle? Hallo, Freunde. Wie schaut's denn da drinnen so aus? Siehst du was? Hä? Was zur Hölle? Du gehörst mir! Dich erledige ich! Wer erledigt mich? Ach, da war noch einer. Na, wunderbar. Haben wir dafür wieder einen abgekriegt, aber da ist ein Medikit. Aber keine Westen, also das... Stehen bleiben! Hier los! Sind im Moment etwas sparsam. Ich komme, um dich zu holen! Ja. Also der Typ hat einige Kugeln eingesteckt. Was war das? So, jetzt komm. Bleib wachsam. Wunderbar, der war mit der gleichen Taktik unterwegs. So, Healing. Du! Mist! Was noch erwischt? Na, das war ganz gut. Aber das waren bestimmt noch nicht alle. Oder? Wo müssen wir denn jetzt hin? Da eine? Na. Ach, da oben. Also, nicht abstürzen. Gut. Ach, da ist er hin und hier. Nehmen wir halt die da. Die Karten da nehmen wir auch mit. Und da haben wir jetzt gerade irgendwie eine Brille gekriegt. Also hat ausgeschaut wie ein Nachtsichtgerät. Wie wir es aktivieren, habe ich zwar keine Ahnung. Orte im ganzen Gebäude Hitzesignaturen. Seien Sie vorsichtig, es könnte dort einige gefährliche Bereiche geben. Was ist denn hier los? Na wunderbar, der versteckt sich hinter die Gasflaschen. Was war das? Du hast keine Chance gegen mich! Wo hat er sich nur Ja, wunderbar war das. Also nochmal von vorne die Sache. Bin an ihm dran. Die treffen aber wie nochmal was. Unglaublich. Was zur Hölle? So, jetzt warte ich einfach. Und knall einen nach dem anderen ab. Ja. Na, war doch klasse. War's das? Ja, scheinbar war's das. So, das Zeug haben wir. Jetzt nehmen wir die Schrotflinten her. Und, hat es erwischt? Ich orte im ganzen Gebäude Hitzesignaturen. Seien Seien Sie vorsichtig, es könnte dort einige gefährliche Ach, da is a Treppen. Kä Wunder, dass die da oben irgendwo oberrennen. So, Westen, ganz gut. Stellen Sie den Dampf ab. Was zur Hölle? Was denn für ein Dampf? Ja, wo müssen wir denn jetzt hin? Da oben? Na, halt, da san wir doch kemmen. Wir müssen da oben. Was ist denn hier los? Hab ich dich! Was ist denn hier los? Ha, ich hab di als erstes gehabt. Da war aber noch einer. Können wir durch das Gitter schießen? Hä? Ja, haut hin. Sehr gut. So, müssen wir denn jetzt da oben? Ich dät einmal sagen, ja. Grad wo? Da vielleicht da vorne. Also nehmen wir wieder Schaden, wenn wir runnerfallen. Also wir sollen Dampf abstellen. Ach, jetzt san wir ganz unten. War vielleicht nicht die beste Idee. Du bist am Ende. Wir müssen wieder uffi. Was war denn das grad? So, scheinbar hat's zumindest rausgehaut. Gegner scheinbar nicht. Ach, da geht's eh uffi. Okay. Vielleicht können wir da drüben den Dampf abstellen. Ach so, es waren gar keine Gegner erinnert. Ach, schon wieder Karten. Jetzt haben wir zumindest schon drei Karten. Ja, Dampf is weg. Die Herren sind auch weg. Also da können wir auf jeden Fall nicht durch, weil da Dampf ist. Okay, Sie sind in der Nähe der ersten Verzweigung. Druck auf Maximum erhöhen. Gut gemacht. Die nächste Position wurde markiert. Die nächste Position wurde markiert. Da drüben scheinbar. Da können wir aber nicht vorbei. Das heißt, wir müssen irgendwie außenrum rennen. Luft ist rein, ganz gut. Unten gibt's noch einen Westen. So, pass auf, da sind wir gekommen. Dieser Dampf ist heiß genug, um jemanden zu rösten. Ach so, der ist weg grad. Okay, da ist die zweite Position. Okay, ich bin da. Zweite Verbindung auf 100 Prozent. Letzte Zielkoordinate markiert. Und dann haben wir noch blaue Karten und die werden wahrscheinlich da passen. Du verschwindst aber doch gleich. Sollte genügen. Ich habe die Position der Hauptkontrollsektion hochgeladen. Sie müssen sich beeilen, Jack. Was, ich muss mich beeilen? Naja, solang keine Zeit läuft, dann geht's ja. Siehst du was? Da drüben! Oh, was ist denn das da? Dich nehme ich Stück für Stück auseinander. Das ist ja wieder super. Und noch. Ist alles okay? Oh, wow, wow. Also des schaut ja kompliziert aus. Die kemmen mit Schutzschilder. Also ich dät emol sagen, des wird jetzt kompliziert. Was war das? Kemmer denn do wieder außi? Kemmer. Zumindest hammer Deckung. Vielleicht sollt ma nur uff en Kopf glei zielen. Kommt do, ne? Egal. War wohl doch nichts. Vielleicht emol en Warnschuss. Damit se wissen, dass ma do sind. Granaten hammer drei Stück noch. Nemmen ma nur her bei... Du gehörst mir! Wenn mehrere Gegner kommen. Was zur Hölle? Du bist so gut wie tot! Für dich hat der Spaß jetzt ein Ende! Boah, vielleicht net die beste Idee, wenn die Tür zugeht. Du bist so gut wie hinüber! Hey, wer ist da? So, war's des jetzt mit der Vorstellung? Oder hammer noch e paar? Ach, die haben a Westen dabei. Ach, des is doch geil. Was hammer denn do? En Turbinenraum? Dich zerreiße ich in der Luft. Ach, do kemmen noch mehrer. Do hätt ma Gasflaschen. Also so. Also Feuerlöscher. Jetzt wenn die mol rundum schleichen datten. Alles okay? Wie gefällt dir denn das hier? Ach, des juckt die gar net. Dafür haben wir schon en Haufen Schaden genommen. Nimm das! Also, is a komplizierte Sach do. Vielleicht emol en Warnschuss abgeben, dass se wissen, wo ma sind. Ja. Jetzt wenn ich nochschau, knallen se mich wahrscheinlich ab. Was ist denn hier los? Ach, die Westen hat nur bissel was bewirkt. Also ich brauch dringend mol e Medikit. Ich hoff, es kommt emol irgendwann was. Scheinbar net. Wir haben noch Granaten. Vier Schrotflinten, haben wir noch en Haufen Muni. Wenn Sie bei der Steuerkonsole sind, kehren Sie in den Hauptfluss um. Das erzeugt eine Kettenreaktion, die dann den Regulatorkern zerstört. Wenn Sie das sagen. Suchen Sie das Kontrollzentrum. Ja, ich suche jetzt erst mal ein Medikit. Siehst du das auch? Was denn? Was zur Hölle? Sonst noch jemand? Im Moment erst einmal nicht.